Mahlzeit, liebe Freunde der historischen Küche. Heute habe ich für euch die beliebteste Dessertsoße Europas mitgebracht. Und zwar das Originalrezept aus dem 18. Jahrhundert. Die Vanillesoße. Und wenn ihr wissen wollt, wie die Vanillesoße aus dem 18. Jahrhundert nachgekocht wird und vor allem wie sie schmeckt, dann bleibt dabei. Die Vanille. Ja, die Vanille kommt ursprünglich aus Mexiko und wurde dort von den Totonaken und von den Azteken gebraucht. Erst im 16. Jahrhundert kam sie mit den spanischen Konquistadoren nach Europa. Aber erst im 18. Jahrhundert begann man, die Vanille zu süßen Soßen zu verarbeiten. Und zwar auf dem Hof von König Ludwig XV. Dort hat man dann die Vanille mit Ei und Zucker zu süßen Soßen verarbeitet. Und eins dieser Originalrezepte aus dem Jahre 1784 schauen wir uns heute an und kochen es nach. Also, kommt mit in die Küche, wir hauen rein. Vielleicht noch zwei Dinge vorab. Wer das Apfelcrumble-Video gesehen hat, dort habe ich bereits die Vanillesoße auf dem warmen Apfelcrumble verkostet. Ihr könnt euch gerne das Video angucken, ich verlinke es euch in der Videobeschreibung als auch zum Abschluss im Abspann, wie der Original Apfelcrumble aus dem Zweiten Weltkrieg hergestellt wird, mit einer kleinen minimalen Abwandlung für den Geschmack. Da gab es ja eine Umfrage zu, ausgewertet habe ich die noch nicht. Wir werden mal schauen. Also, schaut euch auch dieses Video gerne an. Ist übrigens eine super Kombination, den Apple Crumble mit der Original Vanillesoße zu verkosten. Vielleicht noch ganz kurz was in eigener Sache. Über 90% meiner Abonnenten haben den Kanal noch nicht abonniert. Also, wer den ehrlichen Content cool findet und dass ich historische Rezepte nachkoche und diese verkoste, seid doch so cool und so nett und abonniert den Kanal, klingelt die Glocke, das hilft mir und dem Algorithmus zu sehen, dass ihr den Content cool findet. Das reicht jetzt aber auch in eigener Sache. Jetzt gehen wir in die Küche und schauen mal, wie wir Europas beliebteste Dessertsoße nachkochen. So, ihr Lieben, wir sind jetzt in der Küche und wir werden jetzt die originale Vanillesoße nachkochen. Und zwar machen wir das folgendermaßen. Die Vanilleschote, die muss aufgeschnitten werden. Dann holen wir das Mark da raus. Die nehmen wir uns jetzt mal. Und schneiden die auf. Aber vielleicht vorher zu den Zutaten. Wir brauchen einen halben Liter frische Milch. Ich nehme die laktosefreie, denn meine Frau verträgt die nicht sonst. Dann gibt es 4 Eigelb. Dann haben wir noch 80 Gramm feinen Zucker. Ursprünglich wurde Rohrzucker benutzt, deshalb nehmen wir den. Den gab es auch als feine Version. Wenn ihr den groben habt, vielleicht müsst ihr den nochmal nachmörsern oder den ein bisschen feiner machen. Wir werden es hiermit versuchen. Und das war es eigentlich auch schon, was wir brauchen. Also, die schneiden wir auf. Wir nehmen einen halben Liter von der Milch und werden dann die Milch als auch die Vanille heiß machen. Aber bitte nicht kochen, weil das muss nachher zu den Eiern. Und wenn das kocht und zu heiß ist, dann gerinnt das. Und die Vanillesoße ist ruiniert, wie man so schön sagt. Ich habe heute tatsächlich auch ein kleines Thermometer mitgebracht. Irgendwo habe ich gelesen im Internet, dass 84 Grad der beste Punkt sein soll für das Erhitzen. Und das werden wir natürlich versuchen, diesen Punkt zu erreichen. Wir wollen ja einen Genuss haben und nicht Klümpchen. So. Hier ist wieder die Schüssel, Thermometer. Wir teilen die Eier und holen uns das Eigelb raus. Das sind übrigens Bio-Eier vom Aldi. Wer eins meiner letzten Videos gesehen hat, der weiß, bei mir war der Fuchs da und hat meine Hühner geholt. Wir kriegen neue. Ich weiß gar nicht, ob ich das schon erzählt habe. Wir werden aber welche welche aus einer Legebatterie holen. Also quasi so ein paar abgewrackte, die normalerweise, ich weiß gar nicht, was man mit denen macht, ob man Tierfutter aus denen macht oder so. Na, so welche werden wir auf jeden Fall holen. Die sehen dann relativ schlimm aus, aber die erholen sich relativ schnell wieder. Und die geben auch gute Eier. Zwar nicht mehr ganz so viele, wie wenn sie ganz jung sind, aber wen juckt's, ne? So, 4 Eigelb. Das Eiweiß stellen wir zur Seite. Das werden wir anderweitig verwerten. Ich weiß zwar noch nicht genau wofür. Das kommt erstmal in den Kühlschrank und dann sehen wir weiter. So, für das Auskratzen der Vanille. Ich weiß nicht, will jetzt keine Werbung sein, aber da gibt es eine Geschichte zu, Leute. Zu den Brettchen. Die werde ich euch vielleicht mal die nächsten Videos erzählen, wenn ich das nächste Mal dieses Brettchen nehme.
Und es ist eigentlich ganz lustig, die Story. Deshalb, da kann ich nicht drauf verzichten. Ihr werdet auch den Yoda bei uns im Campingbus finden und im Auto finden und überall werdet ihr den Yoda finden. Wir werden mal gucken, ob ich das mal erzähle, warum ich ein Brettchen mit Meister Yoda habe. So, die Vanille ist schon daneben gefallen. Dann machen wir den direkt mal etwas an, aber nicht zu heiß. Wir wollen das ja nicht zum Kochen bringen, sondern nur erhitzen. Sauber auskratzen, denn das Wichtige sind die ganz feinen kleinen Körnchen hier in der Vanilleschote. Ich weiß noch gar nicht, ob es Sinn macht, die nicht einfach auch mal mit heiß zu machen, ob da nicht Aromen sogar noch mit rauskommen. Schreibt das doch mal in die Kommentare. Oh, ich schmeiß die, glaube ich, da mit rein. Ihr wisst ja, wir versuchen hier auch mal gerne was. Kann ja nicht schlecht sein, oder? Oder ist die irgendwie von außen, ja, ich glaube, die ist nicht zu essen, die Schale, aber wir gucken mal. So. Das müssen wir jetzt heiß werden lassen. Ich habe hier schon einen Schneebesen. Gut, das wird heiß und in der Zeit werden wir den Zucker und die Eier hier in der Schüssel schaumig schlagen. Das ist natürlich ein super Akt ohne einen Rührer, aber wir wollen das ja hier irgendwie originalgetreu nachstellen. Also geben wir alles. Schon ein ganz schöner Akt, Leute, ich sag's euch. Ein bisschen schaumig jetzt schon. Leute, ich lasse das so. Das ist ja ein Kraftakt hier, das richtig schaumig zu bekommen. Es ist Luft eingeschlagen. Ich denke, das wird reichen. So, dann schauen wir mal, was die Milch sagt. Machen wir mal den obligatorischen Test. Ja, die kann noch ein bisschen was. Die ist noch nicht ganz heiß. Nehmen wir mal ein bisschen Feuer hier. Ich will mal das Thermometer dazu nutzen, dass sie uns nicht zu heiß wird. Ja, ihr könnt mal mitgucken. Ich weiß gar nicht, ob man das sieht. 54, 55 Grad, da geht noch was. So, jetzt sind wir bei über 70. So, der Boden, der heizt noch was nach, das reicht. So, jetzt geben wir unter starkem Rühren die Milch langsam zu den Eiern. So. Jetzt muss die Mischung zurück in den Topf und bei niedriger Hitze ganz langsam heiß gemacht werden. Das werden wir mal versuchen und dann wird die anfangen zu stocken. Ja, die kleinen Vanillekörnchen, die wollen wir natürlich alle haben. Ich nehme mir mal besser einen Löffel dazu. Bloß nichts verschwenden. So. Und jetzt machen wir das bei niedriger Hitze langsam heiß. Wie gesagt, 84 Grad war die Devise. Wir liegen jetzt bei etwas über 50. Wir werden jetzt hier ganz langsam rühren und die Vanillesoße heiß machen. So, wir haben jetzt 70 Grad. Ich meine 84 habe ich irgendwo gelesen. Ihr wisst ja, wie ich das mit dem Durcherhitzen halte, auch bei Eiern. Also stellt da sicher, dass das heiß genug wird, das Zeug. Wir wollen ja sicher gehen, dass wir uns da nicht noch irgendwelche Keime holen. Ja, die sitzen ja meistens auf der Schale und durchs Aufschlagen hast du da mit dem Essen drin, im Ei drin. Und so ein paar Salmonellen oder irgendwas, das müssen wir uns ersparen. Deshalb, gerade auch wo die Kinder das essen werden. Deshalb sieht zu, dass das nicht zu kalt bleibt, sondern dass es vernünftig heiß ist. So, 80 Grad haben wir jetzt erreicht. Ich muss sagen, die ist noch relativ flüssig. Und die soll zwar etwas eindicken, also man sieht schon, dass da ein bisschen was passiert. Aber es ist jetzt nicht so, dass ich irgendwie so eine dickflüssige Vanillesoße habe, wie ich sie im Laden immer bekomme, wenn sie aus der Packung kommt. Wahrscheinlich liegt es auch daran, dass da Gelatine oder irgendwas drin ist, um das richtig dickflüssig zu machen. Hier ist ja nur das Eiweiß von dem Ei mit drin.
was dann so ein bisschen, ich sag mal, stockt, in Anführungsstrichen, aber jetzt nicht klumpig wird. Vielleicht ist es auch noch nicht heiß genug. Wir haben jetzt 84 Grad erreicht. Wir rühren mal weiter. Ja, das Thermometer meldet sich auch. Das ist eigentlich ein Fleischthermometer. So, ich würde sagen, wir lassen das so. Wir haben jetzt 86, 87 Grad. Ihr könnt ja mal, wenn ihr das wisst, in die Kommentare schreiben, ob das genug ist dafür oder ob das eigentlich etwas heißer sein muss. Das weiß ich nicht genau. Von der Temperatur her ist es aber, ich sag mal, so viel, dass da alles, was da drin sein könnte, tot ist. So, wir gehen mal mit dem Löffel rein und gucken mal. Ja, die ist schon ein bisschen eingedickt, ne, wenn man so sieht. So, also die fließt nicht ganz flüssig mehr vom Löffel. Wir lassen die jetzt kalt werden, denn der Apfelcrumble, den wir in dem vorigen Video gemacht haben, der ist gerade aktuell noch im Ofen. Und dann werden wir beides nachher gemeinsam verkosten. So, füllen wir um in eine schöne Schale, damit es appetitlich aussieht. Und das war's. So Leute, so lecker sieht die echte Vanillesoße aus. Ich habe mir die jetzt einmal hier in so eine Schale gefüllt. Die werde ich mir gleich mit rübernehmen. Und ich habe sie einmal hier in so ein Weinglas gefüllt. Sieht die nicht geil aus? Total lecker. So Leute, ich habe mir die Vanillesoße jetzt schon geholt. Mir läuft das Wasser im Mund zusammen. Ich kann nicht abwarten, bis die wirklich kalt ist. Die ist jetzt noch lauwarm. Und was ich festgestellt habe, sie dickt tatsächlich ein bisschen nach. Und das ist eigentlich ziemlich cool. Und wir werden sie jetzt mal probieren. Boah, die ist richtig gut. Die schmeckt richtig stark nach Vanille. Also die Vanilleschote mitzukochen, ist, glaube ich, eine ganz coole Idee gewesen. Super lecker. Die ist zwar ziemlich süß. Ich hatte die größere Menge, oder das ist ja eine gewisse Spanne, was man an Zucker nimmt. Und ich hatte eine relativ große Menge an Zucker genommen. Also wer es nicht ganz so süß mag, der nimmt einfach etwas weniger. Vielleicht 1/3 weniger. Sonst wer es stark süß mag, der nimmt die Menge so wie im Rezept. Und ist mega lecker. Ich glaube, ich werde keine Soße mehr irgendwie als Fertigsoße kaufen. Auch nicht mehr diese Tütchenpulver zum Einrühren. Ich mache die einfach selber. Ihr habt das ja gesehen, das geht super schnell. Ein bisschen aufpassen auf die Temperatur. Und die ist wirklich super lecker. Wenn der Apfelcrumble jetzt gleich aus dem Ofen kommt, da werde ich den probieren. Und mal mit dem Apfelcrumble zusammen. Aber ich glaube, das ist ein Match. So, liebe Freunde der historischen Küche, wenn euch das Video gefallen hat und auch der ehrliche Content und das ehrliche Review zu dem Rezept, dann freue ich mich über ein Like und wir sehen uns nächste Woche. Macht's gut!